Ich kann verlangen, was das Video aufgenommen hat. So, der scheiß Jute, was drüber rennen will. Ja, so 5 Stunden, 17 Minuten. Oh. Ja. Ich glaube auch. So lange bleibe ich nicht drin stehen. Oh oh. Boah, da schau ich aus wie ein Neger da. Bist der Neger? Joachim, steh um. Und? Also, Marsch. Geht schon. Also, es hat mich gefreut, dass ich kennengelernt habe. Geht schon. Tschüss, der hat mich gefreut. Ja, Servus. Ja, ich bin schon. Wo ist er denn? Ich hab mir auf Aufnahme gedruckt. Nicht schon wieder. Aber geht's noch, aber geht's so leicht, aber geht's noch, aber geht's so leicht. Ja, wir holen die aber nicht von der Stadt. Wir holen die gleich von der Computer mehr hoch. Steh um da. Jetzt geh weg da. Feierteufel. Stopp. Geht schon. Ja, Abmarsch. aber ganz langsam, ganz langsam. Wir haben das Feier. Kamera stehen auch nicht mehr. Ja. Ich glaube, wir müssen ein wenig erholen. Was willst du, Alter? Sehr geil. Liebe Grüße.